100 Electric, position OV1. Der Volvo FH Electric ist gelandet. Und 2 neue Testpiloten warten schon. Einer, der lieber Diesel tankt. Und einer, der gern mal was anderes ausprobiert. Das ganze Elektrikgedöns, ja. Funktioniert nicht, musst laden, endlos lang, hast Angst beim Fahren, dass irgendwas dazwischen kommt, aber tu das ja nicht reinschneiden. So, Andreas, hallo. Ja, guten Morgen, du alter Dieselknecht. Ich finde es super, du hast eine Elektrikerhose angezogen. Ja, sicher, man muss sich ja im Prinzip anpassen an das Thema. Unsere heutige Fahrt. Ich weiß ja nicht, Blendwerk des Teufels oder fahren auf Wolke 7. Wir werden es rauskriegen. Das finden wir jetzt raus. Ja, auf geht's. Oh, das zieht ab, das Ding, ha? Ja, das geht so. Leistung haben wir 666 PS Dauerleistung. Des Teufels Zahl. The number of the beast, ja. Und im Peak bis über 800 habe ich gehört. Wo fahren wir lang? Nach Hause. Aber das ist der Beginn hier. Ich meine, wir sind dabei, wieder wie das erste Mal hier auf Langstrecke unterwegs sind, über eine relativ lange Distanz, 600 Kilometer. Und das ist ja schon mal ein Wort. Und das ist der Beginn eigentlich der Elektromobilität für schwere Lkw. Ja, ich sehe das auch so. Wir werden live diesen Wandel miterleben. Die Fahrer haben 600 Kilometer vor sich, wollen unterwegs nach Ladestationen Ausschau halten und machen sich erstmal mit dem Fahrzeug vertraut. Was hast du gerade gesagt? Wenn du jetzt so mit 95 Marschtempo unterwegs bist, 95 fährst du? 85, merkst du eigentlich nicht, dass du ein Elektrofahrzeug unterm Hintern hast. Nicht? Das Fahrzeug ist sehr leise, das ist klar, aber es sind moderne Dieselmotoren eigentlich heutzutage auch in der Form. Dass wir hier Elektroantrieb haben, spürst du eigentlich weder beim Lenken noch beim Bremsen sowieso nicht. Du merkst es eigentlich nur dann beim Anfahren und ja, irgendwie an der Reichweite. Das heißt, du hast hier unten ganz entfernt den Blick auf die prozentuelle Ladesituation. Was haben wir denn? Wir haben jetzt nur noch 93%. Was? Wir sind gerade erst losgefahren. Ja, das ist der Punkt. Hohoho. Wir haben einen Verbrauch von 104 Kilowattstunden, was unter dem Durchschnitt ist. Man erzieht sich sehr schnell einen anderen Fahrstil an, ohne dass das unangenehm ist. Man ist auf effizient gebürstet auf einmal. Ja gut, das ist ja auch bei aller Kraft, die so ein Fahrzeug hat. Es macht ja Spaß, das zu nutzen, und wenn du es nutzt, dann hast du halt nicht die Effizienz, die du eben brauchst für deinen Einsatz. Letztlich beim Diesel auch genauso, nur hier wird es halt sehr schneller abgestraft, weil da siehst du einfach, die Reichweite ist entscheidend, und beim Diesel merkst du es beim Nachtanken halt. Also ich muss sagen, als du vorhin am Hof losbeschleunigt hast, war ich wirklich überrascht. Das hat mich richtig reingedrückt. Aber das war noch kein Vollgas. Das war noch kein Vollgas? Nein, das war kein Boah. Vollgas. Man gewöhnt sich sehr schnell ab mit dem Fahrzeug hier auf Vollstrom. Ja, weil das ist, wie gesagt, du wirst sofort bestraft damit. Ja, achso, da hast du gleich 1% verloren, wenn du drauf drückst. Ja. Was haben wir noch? 91%. 91%. Hast du so einen schweren rechten Fuß? Oder? Ich habe gar keinen rechten Fuß. Ich mache alles nur mit Tempomat. Hier ist man sehr angesagt, sehr daran gehalten, im Prinzip mit Tempomat zu fahren. Ja. Wir haben das IC, das GPS-gestützte Navigationsprogramm von Volvo, was im Prinzip über den Himmel uns zur Hölle führt, im Prinzip den Weg weist und auch vorausschauend im Prinzip agiert. Das heißt,
Wir fahren hier manchmal auf Steigungen, noch vor der Steigung nimmt der GPS-Tempomat das Gas weg. Das ist ein bisschen quälend, weil man fällt das Tempo runter, 75, 72, 73. Hinter mir siehst du den Kollegen schon fluchen. Ich sehe keinen. Zu Recht. Also, und dann nimmt halt maximal an Schwung mit, was geht. Und wenn er weiß, nach dieser Kuppel kommt ein Gefälle, dann nimmt er halt vorher schon das Gas oder sagen wir den Strom raus, um eben da elegant über die Distanz zu kommen und so wenig wie möglich zu verbrauchen. Also ich bin neugierig, ob das vom Fahren her auch anders ist. Also ob der zum Beispiel auch in so einen Segelrollmodus geht. Macht er das alles automatisch? Automatisch, natürlich. Ja. Du siehst hier in Gang, wenn er neutral ist, dann segelt er. Im Prinzip musst du wirklich nur die Anpassungsbremsung so machen, dass du hier über die Motorbremse ist ja dann die Elektrobremse, wenn man so will, rekuperiert dann, ja. Rekuperieren lässt. Die Fußbremse ist eigentlich nur für den Extremfall noch notwendig. Also was ich gehört habe, ist, viele Leute, die jetzt Pkw elektrisch schon kennen, die denken, im Lkw muss man eben auch die ganze Zeit rekuperieren, um Batteriestrom zurückerzeugen. Was ist falsch? Ja, du musst rollen, du musst die Masse nutzen. Die Energie letztlich. Wer bremst, verliert. Ja, du verdichtest sie nicht so uneffektiv wie mit der Radbremse, wo du die Energie in Wärme umwandelst, sondern du wandelst sie schon in Strom um, aber du hast natürlich Verluste gegenüber dem Moment, wenn du eben die Schwungenergie, das Rollen einfach ausnutzt. Das ist klar. Ja, jetzt schauen wir mal, wie weit wir kommen. Sag mal, du fährst doch eigentlich ganz zügig. Warum werden wir überholt? Wie schnell sind wir gerade? Ich fahre 85, so wie du fährst Strich 85? Okay. Wir fahren folglich schneller. Okay, also gut, wir fahren jetzt ja mit Tempomat 85. Genau, haben einen Verbrauch von 115 Kilowattstunden pro 100 Kilometer. Das heißt, 115 Kilowattstunden pro 100 Kilometer. Ja, bei 90 Kilometern zurückgesetzt. Was sagt denn die Reichweitenangst? Wie weit kommen wir denn noch? 195 Kilometer. Wir haben jetzt 190 Kilometer geschafft. Okay. Und 195 kommen wir noch. Also wir sind so knapp unter den 300 Kilometern, den avisierten 300 Kilometern. Wobei das immer abhängt natürlich von der Topografie. Und hier machen viele kleine Berge den Kohl mehr Fett als eine stramme Steigung. Dann wird das ja doch noch spannend. Noch müssen wir nicht gucken, wo wir laden. Ne? Nein, wir haben unseren Plan, Ladeort, den werden wir wohl erreichen. IC kann es besser als der Mensch. Ein sehr guter Fahrer, zu dem ich uns beide nicht zähle, sehr guter Fahrer kann damit mithalten, eine Zeit lang, aber spätestens nach 2 Stunden ist die Konzentration so weit weg, dass du gnadenlos dem hinterher fährst. Ich meine, dieses IC, diese satellitengestützte Navigation, ist schon gut. Kann es wirklich am besten. Ja. Jetzt kann man sagen, kann ja jeder Depp Lastwagen fahren. Sicherlich nicht. Ich meine, zum Lastwagenfahren gehört ein bisschen mehr als nur das Gaspedal ordentlich unter Kontrolle zu haben. Da gehört vorausschauendes Fahren und auch das Zusammenspiel mit dem IC. Das heißt, brauche ich einen Abstandstempomaten. Wenn ich den setze, ist das noch komfortabler. Aber dann bremst du mich immer öfters ein, wenn jetzt hier ein Kollege vor mir irgendwie scharf einschert oder... Ja, das meine ich ja. Weißt du, wenn du jetzt den... Du musst doch hier den Mix, du musst das Menü zusammenstellen hier an dem Display. Ja. Was für Zutaten du gerne automatisch aus dem Thermomix haben willst und was du selber kochst. Ja. Und dann passt das. Oder auch nicht. Wie viele Kilometer haben wir noch bis zur Ort des Grauens? Also Halbzeit ist, glaube ich, nur circa 125 Kilometer.
Ja, 120 Reichweite. Dann können wir es schon knicken. Wir werden unser geplantes Tankstopp vorziehen müssen. Getrieben von der eigenen Energieknappheit stellt sich angesichts des großen Windparks bei Bad Naumburg die Frage, ob es generell genügend nachhaltige Energie für die Elektromobilität gibt. Wir schalten gerade alle Kraftwerke ab, die wir so haben. Uns geht das Gas aus, uns geht alles aus und die Preise explodieren. Man fragt sich natürlich schon, wenn die Elektromobilität weiter zunimmt, gerade im schweren Bereich, auch jetzt hier, wo der Strombedarf sehr hoch ist, haben wir genügend Energie? Das ist ein wesentlicher Punkt. Ich meine, wir reden ja heute schon von der Gefahr von Ausfällen, Stromausfällen, Versorgungsengpässen. Und klar, wenn man sieht, was wir hier an Kilowattstunden als Äquivalent zum Diesel verbrauchen, das wird irgendwo fehlen. Diese Infrastruktur muss stehen, aber auch die Versorgung muss dahinter stehen. Und das sind zwei Paar Sachen. Das wird noch viele Jahre brauchen. Deswegen wahrscheinlich Elektromobilität auch im schweren Bereich eben nur in einem klar umgrenzten Feld. Ne? Kabel verlegen ist die eine Sache. Wie gesagt, damit permanent mit Hochvolt Angeboten zur Verfügung zu stehen, ist die andere. Euer Hochvolt geboren. Ja. Es ist 12 Uhr. Eigentlich hätte ich auch Hunger. Wir gleiten hier jetzt sanft durch einen Wald von Windrädern. Wir legen hier ordentlich. Das ist unfassbar, wie viele das hier sind. Wir sind hier bei Bad Naumburg, ja? Und geben hier ordentlich Meine Güte. Kilowatt wieder Ja. auf die Straße zurück. Diese ganz hohen haben ja eine unglaubliche Wirkungskraft. Ne? Da reicht eine Umdrehung, um irgendwie so einen LKW vollzuladen. Kleine Korrektur. Bei idealen Bedingungen schafft ein entsprechendes Windrad in einer Minute 250 Kilometer für einen E-Lkw. Eine Umdrehung bringt 25 Kilowattstunden. Und damit die saubere Energie die beiden weiter voranbringt, müssen sie sich nun eine Ladestation suchen, die nicht nur 250 Kilowattstunden in die Batterien pumpen kann, sondern möglichst auch noch zum Platzbedarf eines Sattelzugs passt. Wir halten am Parkplatz Kuhberg. Ja, dann ist die selbige hoffentlich vom Eis. Ein Zwischenstopp zur Orientierung und gewissen Entsorgungsansprüchen wird fällig. So, erster Zwischenstopp nach 220 Kilometer. Viel Reichweite haben wir nicht mehr, 40 Kilometer noch Reichweite. Das heißt, wir sind jetzt bei 260 Kilowatt verbraucht. Auf relativ einen Durchschnittsverbrauch von 116 Kilowattstunden auf 100 Kilometer. Das heißt, über eine Kilowattstunde pro Kilometer. Ja. Ist natürlich nicht ganz leichte Topografie gewesen, aber zieht schon ordentlich Strom. Wir sind bei dem jetzigen Stand der Dinge bei 270 Kilometer Reichweite. Das würde uns nicht so richtig reichen. Mal schauen, wie wir weiterkommen mit dem Rekuperieren und allem. Ich würde sagen, wir suchen jetzt erstmal eine Ladestelle auf irgendeiner schönen App und dann gucken wir, wo wir ein bisschen Strom kriegen. Suchen wir eine Endladestelle für den körperlichen App. Ja. Erleichtert, dass es ganz in der Nähe am Autohof Holzland eine leistungsstarke Ladestation geben soll, drückt Ovi nochmals kräftig auf die Tube. Mal wieder wegzieht. Jetzt schaltet er. Und schon sind wir auf 85. So schnell geht das, Wahnsinn. Ja. Das war 85 jetzt schon. Ja. Bergauf geht es hier. Der Bordcomputer hält den vehementen Vorwärtsdrang für reichlich übertrieben und gibt eine Warnmeldung aus. Laden, ja, ist ja gut. Bin laden. Ja, kommt eine Warnung. Ja, laden. Da kann man nur antworten, bin laden. Also wir verlassen jetzt tatsächlich die Route, nur um Strom zu ziehen. Ich denke mal, in 5 Jahren wird das besser sein. Aber heute müssen wir uns einfach unseren Strom quasi suchen. Und am Autohof hier am Hermsdorfer Kreuz
Soll eine starke Ladesäule geben, die uns 250 kW dauerhaft reinpumpt. Auch der Volvo scheint froh zu sein, mit 26 Kilometer Restreichweite die Fastnet-Anlage am Autohof Holzland erreicht zu haben. Besonders erfreulich die tolle Ladeinfrastruktur am Autohof Holzland-Hermsdorf, nicht nur wegen der 300 kW Schnelllader. Und jetzt haben wir hier eine Ladestelle vorgefunden, die sieht aus wie eine richtige Tankstelle. Wir können mit dem ganzen Zug reinfahren, wir müssen nicht absatteln. So muss das in 5 Jahren überall in der Republik aussehen, liebe Leute. Sonst wird das nichts. Aber das ist hier Deluxe, wie es für LKW sein sollte eigentlich. Sehr zu empfehlen. Wer laden will, soll hierher kommen, oder? Einladend eigentlich. Sehr einladend für ausladende Fahrzeuge. Also jetzt fährt er die Ladeleistung hoch, 214, 215, 216 Kilowatt. Boah. Ja, jetzt gibt ist es satt. nochmal alles, ja. Gut, wir haben jetzt 18, eben sind wir mit 15 dran gestanden, jetzt hat er schon 18. Ist ja nicht wahr. Doch, es geht brutal schnell. Das ist ja ein verrücktes Ding. Der hat jetzt schon 21%. Na, ist ja, dann Doch, gibt's nicht der zu 25 Mittagessen. Kilowattstunden schon Fahren wir gleich nachgeladen. weiter, du, wenn das Dann so essen wir ist. nichts. Dann können wir jetzt haben wir keine Zeit zu Gehst du essen. ohne Abendbrot ins Dann Bett? kriegt jeder jetzt ein Stück Ja, Würstel und ich dann hab noch das fahren wir Wurf- weiter. Müde, kein Essen und Warten beim Laden. Da gibt's was dagegen. Jetzt machen wir Bewegungstherapie. Wir haben jetzt ja 90 Minuten, na, vielleicht ist noch 80. Wir haben was für den vorbereitet hier für den Meister, gell? Im Prinzip. Du wirst Spaß haben gleich mit mir. Lenk- und Ladepausen für ein wenig Fitness nützen. Falträder können immer dabei sein. Hier die feinen Klassiker aus London, die Bromptons, einmal Elektro, einmal superleicht für reinen Muskelantrieb. Also auf geht's. Auf geht's. Auf geht's zum Essen. Also mein Radl wiegt 7 Kilo. Wir wären Verbrenner im Fahrrad das Liebste. Man nennt es auch Motorrad. Ja, ich verbrenne jetzt Energie, mehr als Hau du. rein. Und ich sag mal so, in der Pause ist halt auch gar nicht schlecht, wenn man mal ein bisschen Bewegung macht. So, wo geht's zur Jausenstation? So, jetzt kann es aber endlich losgehen. Aufgeladen und los nach München. 359 Kilometer sind es noch. Er klettert sehr flott. Ja, der ist nochmal geschaltet. 11., 12., genau. Oh, ich fahre zu schnell. Die Rekuperation ist jetzt nicht ganz so stark, wie ich gedacht habe. ist nicht viel. Aber wenn man es weiß, kann man sich ja darauf einstellen. Ja, aber keinesfalls die Motorbremskraft einer Motorbremse. Ja, nee, das ist was anderes, klar. Das heißt, du hast Zusatzbremse ist schwächer, auch wenn die 440 Kilowatt haben soll, was ich mir gar nicht vorstellen kann. Ja, der hat gerade nochmal zurückgeschaltet und dann war die Bremswirkung noch stärker. Das habe ich jetzt gerade schon gemerkt. Das ist interessant, jetzt hier leicht bergab lässt er mich bis auf 89 vor jetzt. Du wirst noch auf 93. Echt? 93 macht er. Muss ich mir Sorgen machen um meine Nee, der selten macht genutzte nach einer Fahrerkarte? Nach einer Minute geht er Ja, zurück unter 90. das ist ja sehr vorschriftsfolgend. Naja, eigentlich nicht. Es ist Faking halt. Ja, ich sag mal so, er nutzt die Toleranzgrenzen aus. Ne? Aber immerhin, das erhöht ja jetzt hier in dem Bereich die Transportgeschwindigkeit. Ne? Aber du kannst mir mal so ein Schnittchen von deinem Apfel abgeben. Nö, Komm jetzt. nö. Ach du, Vorhin auch nichts abgegeben. jetzt was? Nee, Ich hab dich gefragt. nee. Du bist so gemein. Du kriegst ein kleines Stück, aber nur. Ich gebe nicht gerne. Du bist so gut zu mir, Dankeschön. Ach, das wollen wir nicht so sein.
Ja, der nutzt das aus. Also der sieht ein langes Gefälle. Also ich komme jetzt auf 88. Er lässt also ein bisschen Überschuss zu. Aber nicht das freie Schießen lässt er nicht zu. Jetzt macht er ein bisschen Meilen. Es wäre eigentlich ganz schön, wenn man das noch sehen würde. Ne? Was denn? Ja, der Zugewinn, den man jetzt hier kriegt. Das ist ja das, was ich die ganze Zeit sage. Ja, ja. Dieses Spielerische fehlt völlig, dass man im roten oder im grünen Bereich ist und dass man merkt, wie man das Konto wieder aufstockt oder so eine Säule, wo man Verbrauch hat. Und da ist diese Mini-Mikro-Anzeige mit diesen prozentualen, das ist alles, was du für die Füllstandsanzeige quasi hast. Und das ist natürlich Schmarrn. Ja, man muss braucht, es wie gesagt, was Spielerisches, um die Leute auch zu motivieren damit, nicht? Eben hier. Ja, ich muss zugeben, 2 Fahrfehler haben uns ordentlich die Reichweite radiert. Ja, man sollte dem... Ich lasse mir ja kurz erklären, was ich gemacht habe, weil das haben wir jetzt ja leider nicht mitgefilmt. Ich habe also ein Überholmanöver gehabt, weil ich so viel Überschusstempo hatte. Und dann hätte er an der Kuppe, wäre er jetzt lieber in neutral gegangen, hätte über die Kuppe rollen lassen wollen. Und ich wollte natürlich nicht zurückziehen, weil ich schon halber vorbei war. Also habe ich drauf gedrückt. Und das war jetzt noch gar nicht so dramatisch, aber schlechter war es, als ich dann beim nächsten Auflaufen auf einen etwas langsameren Kollegen tatsächlich die Bremse genutzt habe, habe ich vergessen, dass ich dann IC, also den Tempomaten, ausgeschaltet habe. Und das war es dann in der Steigung. Da habe ich dann richtig für Reichweite gegeben. Und jetzt haben wir aber auch durch sehr ökonomische Fahrweise seit mindestens 6-7 Kilometern die Reichweite unverändert bei 175. Also da bin ich jetzt doch wieder ganz froh. Wenn man sich dann bemüht oder IC einfach machen lässt, dann kann man da auch wieder was zurückretten. In dem Fall war es ein Gefälle natürlich, wo man gar nichts falsch machen kann, muss dazu sagen. Jawohl. Aber im Prinzip ist es geil. richtig, wenn man sollte dem IC tatsächlich nicht ins Handwerk reingreifen, weil auch wenn das schmerzhaft ist, dass man sich fallen lässt, dass man mal zurücksteckt, das kostet vorausschauendes Fahren, wie jetzt zum Beispiel ich werde den jetzt dann auch überholen. Ist das Einzige, was zählt. Keinen Schwung wegnehmen, keine Beibremsung und auch das Rekuperieren ist im Prinzip ja, ich sag mal, der kleine Tod, den du stirbst. Nicht? Ja. Die Fußbremse ist der große Tod, das Rekuperieren ist ja nicht so, dass du das Geld, was du beim Bergauffahren reinsteckst, dann wieder zurückbezahlt bekommst, sondern du kriegst quasi nur einen kleinen Rabattbetrag gut geschrieben. Aber wie gesagt, es fordert Gewöhnung, aber ohne Tempomat bist du eigentlich verloren mit dem Auto, nicht? Weil hier straft das sofort ab. Ja, jetzt bin ich Fahrfehler mal gespannt. werden hier sofort in der Reichweitenbilanz abgestraft. Ja, aber er hält immer noch die Reichweite 175, obwohl wir jetzt hier im Hang überholt haben, also im Anstieg. Ja, das ist... Er hat jetzt wohl gemerkt, dass ich jetzt wieder brav bin und ihn machen lasse. Das ist schon auch interessant. Ja. Wir sind immer noch bei 175 Kilometer Reichweite. Ne? Also jetzt überleg mal, was wir da an Strecke jetzt schon Wie gemacht viel haben. Prozent hast du noch Kapazität? 71. Aha. Ja. Na, dann werden wir das nach Ingolstadt so schaffen. Ja. Wobei die Faszination eines Elektroautos, so es denn eine gibt, eigentlich ja nur dann zum Wirken kommt, wenn du es selber fährst. Nicht? Wenn du daneben stehst, also wegsummen hörst, dann ist das nett. Aber wie gesagt, diese Beschleunigung, diese zugkraftunterbringungsfreie Beschleunigung, die ist eigentlich das, was es besonders macht. Nicht? Aus dem Start aus. Ja. Jetzt rollen wir. Ja. Jetzt sind wir im Rollmodus. Jetzt nimmt der Fahrt Ja, auf, jetzt so fahren wir viel wie geht. hier durch die dicken Solarpanels hier. Guck mal, alles für uns hier. Ja, wunderschön. Die Feuerwehr ist langsam unterwegs. Heieiei. Auf kurz übersetzt, sie fahren die. Oh Gott, ich glaube, den muss ich schnappen. Aber schaffe ihn immer. Ja, da musst du wirklich jetzt doch trotz diesem IC mitdenken, was macht man. Ja, du musst da nur lenken. Das Ja, ist jetzt aber nicht nee, das ist nicht nur lenken, du musst jetzt auch denken.
Du musst sehen, Du mache musst ich ja jetzt, mache ich rüberziehen, nicht. ja. Ja, eben. Im Zweifel rüberziehen immer. Ja. Oh, jetzt muss ich. Na, lass den. Nicht? Ja, jetzt bist du schon vorbei. Meinst du, der wird hoffentlich brav sein. Seligen Porten. Die machen einen Ausflug, die Kerle. Und holen sich ein neues Auto an. Ja. Ja, Jetzt muss noch eingefahren werden. Die haben sich ihren neuen Wagen abgeholt, genau. Ihren Brandwehr. Schneller als die Feuerwehr sind wir hier. Ja. Mein Lieber, es gibt gute Nachrichten. Aha. Welche denn? Neuer Stand, 62% Akku, 184 Kilometer. Na Mensch, da haben wir richtig was dazu gewonnen. Ja, wir haben mehr als 32 Kilometer geerntet hier im Gefälle und durch meine unglaublich behutsame Fahrweise. Und das zum Erntedankfest. Ja, Nein, ich habe natürlich Icy machen lassen und Icy hat es gut gemacht. 184 Kilometer, 203! Jetzt erhöht er auf 203 Kilometer. Ich finde es gut. Mach keinen Scheiß hier mit deinem Polo. Entweder du gibst jetzt Stoff oder du lässt es. Ja, okay. Noch mehr Rein passiert, mit dir. aber wehe dir vor der nächsten Steigung. Dann ist, Ja, stimmt, aber das hat mich jetzt so froh gestimmt, dass ich dir das naja, sagen musste. dann freu dich bis zum nächsten Mal. Das ist schon sehr ruhig geht das nicht. Also einfach genießt das hier, das lautlose. Also jetzt würde jetzt ein normaler Verbrenner auch ordentlich brummen, wenn wir jetzt hier Der würde im jetzt 10. hier- Gang mit vollem Retarder hier runterballern. Der macht Drehzahl. Da wird er jetzt hier Krawall machen und hier ist echt absolut Ruhe. Wir sind im 10. Gang, rekuperieren uns hier mit knapp 90 runter. Was natürlich echt gut für einen Schnitt ist. Ja, das ist halt direkt einer. Aber da gucken wir, was da drüben kommt. Was ist das goldene M oder was? Nein, die Straße hoch. Oha, meinst du das frisst Kilometer? Naja, Ah, wir haben eine neue Zahl. 65% Akku. Wir haben also gerade 3% Akku dazu bekommen. Und eine neue Reichweite 224 Kilometer jetzt. jetzt warten wir mal den nächsten Hügel Ja, ab das- und dann Jetzt sehen fahren wir weiter. den Hügel mal hoch und gucken mal, wie es dann ausschaut. Wenn nichts Unvorhergesehenes passiert, bin ich gespannt. Ob wir dann wieder bei 150 sind oder noch wenigstens bei 184, wo ich mich eben so gefreut habe. Das ist in der Tat erstaunlich, denn der Verbrauch hat sich in der anspruchsvollen Topografie auf momentan 147 Kilowattstunden erhöht. Aber nach 227 Kilometer Fahrt haben sie immer noch 70 Kilometer Restreichweite. Am Autohof in Hilpoltstein laden die beiden einige Kilowattstunden nach, damit sie für den Rest der Tour genügend Reserve haben. Und Oliver darf wieder ans Steuer. So, das ist der Kindiger Berg, Minimalgeschwindigkeit 80 km/h. Du merkst überhaupt nicht, dass du hier den steilsten Berg zwischen Nürnberg und München hochzuselst, nicht? Also der geht läuft wie ein Glöckerl, wie der Bayer sagt. Läuft wie ein Glöckchen. Ja, mein Lieber, die Tour neigt sich zum Ende. Wir fahren Richtung München. Was ist dein Eindruck? Fasse dich kurz, bitte. Was soll ich sagen? Also ich meine, das Auto ist schon bestechend. Allein von der Fahrdynamik her macht sehr Spaß, hat viel Kraft, aber leider nur eine sehr kurze Reichweite. Das ist halt im Moment noch der Pferdefuß dabei. Ja, klar. Ansonsten könnte man sich an das Thema elektrischen Antrieb durchaus gewöhnen. Sehr, sehr geschmeidig, sehr fahrerfreundlich, ruhig. Aber wie gesagt, alle 300 Kilometer noch ist der Boxenstopp fällig. Was mir besonders aufgefallen ist, er arbeitet eigentlich perfekt. Wir haben keine einzige Fehlfunktion gehabt. Ja. Und das ist bei dem neuen Antriebskonzept schon bemerkenswert. Hier ist nicht einmal irgendwo ein Lämpchen ausgefallen oder eine Anzeige hat geflackert. Hier hat nicht einmal irgendwie ein Rucker uns gestört während der Fahrt. Das Auto läuft wirklich perfekt, das muss man ganz ehrlich sagen. Ja, es ist ein Serienstandard jetzt. Ja, Du kannst das Auto bestellen, glaube ich, seit ein paar Wochen.
Es ist in 3 bis 4 Monaten da, glaube ich, hat da einer erzählt. Und da muss es ja nun auch dann stimmen, oder? Ich meine, außer dem anderen Antriebskonzept ist es ja eigentlich genau das gleiche Auto. Und man muss auch ehrlich sagen, es ist ein Volvo, was per se schon mal Qualitätszeichen ist. Nicht? Ist ja auch jetzt hier, wie er über die Unebenheiten rübergleitet, das macht er schon sehr souverän. Luftfederung serienmäßig, das ist natürlich erfreulich. Aber das Thema Elektromobilität auch beim Lastwagen ist natürlich auch ein emotionales Thema. Das ist getrieben von Neugierde, von Skepsis bezüglich der Reichweite, von vielleicht unbegründeten Ängsten bezüglich der Ladeinfrastruktur. Aber darüber haben wir heute viel und ausgiebig gesprochen. Das muss wachsen. Das muss genauso wachsen, wie die Struktur für die Erdgasversorgung oder die LNG-Versorgung gewachsen ist. Und ich denke, in 1-3 Jahren, Andreas, werden wir auf Tour gehen und uns nicht viele Gedanken machen, wo wir Strom ziehen. Ja, also ich weiß nicht, ob die Batterie noch so weit weiterentwickelt wird, dass man da, was weiß ich, Tausende von Kilometern mitfahren kann. Es ist jetzt kaum vorstellbar. Da gibt es ja auch Alternative zur Batterie, wie Wasserstofftechnik wird ja auch hier von Volvo weiterentwickelt. Das kann durchaus sein, dass das nochmal in eine andere Richtung geht. Aber jetzt ist es schon möglich, eben 300 Kilometer am Stück und in der Tageslenkzeit 600 zu fahren. Wenn es die Anwendung dafür gibt, dann kann man das problemlos mit diesem Fahrzeug machen. Ja. Ich glaube, im Nahverkehr und im Verteilerverkehr bis zu dem Umfeld 300 Kilometer ist das jetzt schon wirklich gut machbar so. Absolut. Da gibt es eigentlich gar keine große Alternative für die Zukunft. Nicht? Das ist gar kein Thema. Ich bin überzeugt, dass der Mix Diesel und elektrischer Antrieb relativ schnell ausgewogen sein wird. Auch im nationalen Fernverkehr. Das wird schneller kommen, als wir glauben. Das heißt, aus dir als Diesel-Saulus ist jetzt ein Elektro-Paulus geworden. Nein, das ist nicht. Ich würde privat immer einen Diesel fahren. Und wenn ich im Lastwagen fahre, muss ich natürlich überlegen, was ist effizienter, was ist umweltverträglicher, was schont mein Geldbeutel und bringt mir als Unternehmer mehr Geld ein. Und da finde ich, ist der Elektroantrieb absolut konkurrenzfähig. Auch heute schon, wenn man das von der Kostenseite her betrachtet. Aber mein Herz, das gestehe ich ganz ehrlich, schlägt immer noch im Dieseltakt. Sag mir mal, wo wir fahren. Ja, hier. Fahren wir hier rein? Nein. Fahren wir hier nicht rein? Natürlich fahren wir hier rein. Da fahren wir Hallo. jetzt rein, ja. Herrschaftszeiten. Ja, du, das... Ja, das ist jetzt wichtiger Ja, sicher. als das Telefonieren. Also du telefonierst gar nicht. Nein. Ja, umso schlimmer, Ja, hier. dass du also auch noch ohne Telefonieren. So. Rechts. Jetzt sind wir benannt. Noch eine letzte 300 Grad Kehrtwende und dann sind unsere 300 Kilometer wieder voll. Jetzt. Wie viel Reichweite haben wir noch? Wir können jetzt mal hier gucken. Wir haben noch 86 Kilometer. Noch 86 Kilometer. Kreisverkehr rumfahren. Das ist ja höchst entspannt. Da können wir hier noch ein paar Kreisel drehen. Ja, machen wir das doch. Ja, super. Da raus. Ja, mach, jetzt fährt der noch mal da Du rum. wolltest mal Kreise drehen. Willst Ich du? wollte dir mal Gott. das Gefühl geben, Ah, der Herr ist fährt nach Frankreich. ja, Weißt du der noch? Herr ist verwirrt. Achso, da habe ich das mit dir so gemacht in Frankreich. Na, umgekehrt. Ja, tut mir leid. Das, Wird nicht wieder vorkommen, aber jetzt jetzt wird das müssten schaffen. wir hier rausfahren, wenn ich es nur machen würde. Ah, nein, jetzt ich fährt der. ich hänge noch im Kreis. Das Wie viel haben wir mal- jetzt noch Das haben wir Reichweite? mal gemacht. 85. Nee, das ist nicht wahr. Wir haben das mal gemacht mit 3 Lastwagen Das ist nicht wahr. im Kreisverkehr, Und da kam keiner rein. damit eben der Kini Fotos machen könnte. Tolle Fotos. Die Leute haben geschimpft, Ja, klar. wie verrückt, weil natürlich keiner mehr reinkam. Gibst du jetzt auf langsam? Also eine geht noch. Langsam! Wenn du ihn jetzt noch auf die Seite schmeißt, ey. Ja, das wär's. Dann wird der Martin Lundstedt nicht besonders glücklich sein mit dir. Wechselströmen oder was? Ja.
So, jetzt haben wir es geschafft. 605 Kilometer am Stück. Erfolgreich hinter uns gebracht. Fazit, Diesel ist immer noch geil, aber Elektroauto kann absolut mithalten. Bin ein bisschen bekehrt. Diesel Saulus wird zum Elektro Paulus. Ich lach mir einen Ast.